Er wird uns ganz sicher. Wir haben es also doch nicht verpasst. Es ist wie das Ende von Dickens Weihnachtsgeschichte. Ich bin so froh, dich zu sehen. Nur dich zu sehen nimmt mir schon eine Menge Last von der Seele. Danke, James. Mom, warum hast du das Ganze verzögert? Schatz, dein Dad ist tot. Es wird ihn nicht mehr aufregen. Weißt du schon, was du sagen wirst? Keine Ahnung. Lass es doch den Pfarrer machen oder einen Freund von der Marine. Nein, du wirst es machen. Vergiss deine Antipathie gegen ihn. Er war dein Vater. Und er hat dich geliebt. Der Krieg ist vorbei, Greg. Bitte tu es für mich. Hören Sie auf, so besorgt reinzugucken. Ich weiß, er wird mich stolz machen. Sie kennen ihn mit Sicherheit besser als ich. Der Herr ist mein Hirte. Ich werde keine Rede halten. Wir waren wie Freunde. Unsere Verbindung war rein geografisch. Na klar, er hat dich in keinster Weise beeinflusst. Der Vater mit seiner zwanghaften Pünktlichkeit. Das war sein Ding. Und führt das ich nicht zu meinem gemacht habe. Und somit doch zu deinem. Das zwanghafte 4 Stunden zu spät erscheinen, die Missachtung von Disziplin und Regeln. Oh Gott, er ist auch da. Wer ist da? Der, den du an Vaters Stelle angenommen hast? Nicht schlecht gewählt. Sieht aus wie Sean Connery. Hast du ihm damals, als du dem Wahn verfallen bist, zu deinem Vater gesagt, hey, Dad, ich weigere mich, dich als Erzeuger zu betrachten, denn ich habe mir als Vater James Bond ausgesucht. Ich habe andere Worte benutzt. Was? Und als er hörte, wie sehr du ihn gehasst hast, hat er dich da, wie du ihn, sofort abgeschrieben? Wie hat er reagiert? Nun sag schon. Habe ich doch schon gesagt. Er hat nicht mehr mit mir gesprochen. Dass Sie alle gekommen sind, bedeutet mir mehr als ich in Worte fassen kann. Und jetzt möchte unser Sohn Gregory ein paar Worte zu Ihnen sagen. Greg? Heute sind viele Menschen hier, auch vom Marine Corps. Alle tragen entweder den Dienstgrad meines Vaters oder aber einen höheren. Und das überrascht mich nicht. Denn wenn sich der Wert eines Menschen daran misst, wie er die behandelt, über die er Macht hat, dann hat mein Vater furchtbar versagt. Für diesen Mann, dem zu Ehren Sie gekommen sind, war die Meinung von anderen niemals etwas wert. Es galt immer nur seine eigene. Jedes Versagen wurde bestraft. Was er tat, tat er mit Hingebung. Er sah in seinem Tun sowas wie eine heilige Berufung, die wichtiger war als jede persönliche Beziehung. Wäre er ein besserer Vater gewesen, wäre ich vielleicht ein besserer Sohn. Aber jetzt bin ich seinetwegen, wie ich bin. Im Guten wie im Schlechten. Und ich wünschte nur... damit. Er wird es nicht vermissen. Ich verstehe, du kannst deinen Vater nicht einfach nur beerdigen. Du, mein Freund, musst noch Nutzen daraus ziehen. Muss
Willst du es wirklich vor all diesen Leuten sein? Du willst mich doch nur bestrafen. Wie kann ich nur überrascht sein? Du schaffst es sogar, aus einem Moment echter menschlicher Trauer eine reine Farce zu machen. Oh, Quatsch, keine Opern. Du genießt das, was ich tue. Ich musste dich nicht zwingen. Du hast immer gern mitgemacht. Ja, und deshalb animiere ich dich auch jetzt. Du denkst, du musst immer auf das Schlimmste vorbereitet sein. Deswegen wurdest du Onkologe. Da gibt's keine Überraschung. Das Schlimmste ist der Normalfall. Aber Amber war jung und gesund. Ihr Tod kam völlig überraschend. Lass bitte Amber daraus. Du warst nicht vorbereitet. Jetzt ist das Leben beschissen, denn du hattest keine Zeit, dich für das Schlimmste zu wappnen. Das da eben ist deine Show gewesen. Du hast eine Scheißangst, jemanden zu verlieren, der dir was bedeutet. Also wird der abserviert, der dir am meisten bedeutet. Ich habe keine Scheißangst. Ich blicke nur nach vorn. Weil dir keiner mehr nehmen kann, was dir nicht mehr gehört. Oh Mann. Ambers Tod, der Tod deines Vaters, alles dreht sich immer nur um dich. Wie kann ein Mensch dann nicht dein Freund sein wollen? Gib's zu. Es ärgert dich und du hast Schiss, mich zu verlieren. Mich ärgert nichts. Ich habe keinen Gib's Schiss. Zu. Ich habe keine Angst. Gib's ich habe jemanden verloren. Gib's Kann zu. Passieren. Gib's zu. Was soll der Quatsch? Hör mit dem Gib's Wiederholen. Zu. Gib's zu. Gib's zu. Gib's zu. Gib's zu. Gib's zu. Gib's zu. Komm schon. Gib's zu. Gib's zu. Oh, es ist immer noch lustig.